Geschichte heißt Der Regenbogenfisch. Weit draußen im Meer lebte ein Fisch. Doch kein gewöhnlicher Fisch, nein. Er war der allerschönste Fisch im ganzen Ozean. Sein Schuppenkleid schillerte in allen Regenbogenfarben. Die anderen Fische bewunderten sein bunt schillerndes Schuppenkleid. Sie nannten ihn Regenbogenfisch. Komm, Regenbogenfisch, komm, spiel mit uns. Aber der Regenbogenfisch glitt immer stumm und stolz an ihnen vorbei und ließ seine Schuppen glitzern. Ein kleiner blauer Fisch schwamm hinter ihm her. Regenbogenfisch, Regenbogenfisch, warte auf mich. Gib mir doch einen deiner Glitzerschuppen. Sie sind wunderschön und du hast so viele. Dir soll ich eine meiner Schuppen schenken? Gut denkst du hin, rief der Regenbogenfisch. Mach, dass du fortkommst. Erschrocken schwamm der kleine blaue Fisch davon. Aufgeregt erzählte er seinen Freunden von dem Erlebnis mit dem Regenbogenfisch. Von da an wollte keiner mehr etwas mit ihm zu tun haben. Sie kehrten sich ab, wenn er vorbeischwamm. Was nutzten dem Regenbogenfisch nun seine herrlich glitzernden Schuppen, wenn sie von niemandem mehr bewundert wurden? Jetzt war er der einsamste Fisch im ganzen Ozean. Eines Tages klagte er dem Seestern sein Leid. Ich bin doch schön, warum mag mich denn niemand? In einer Höhle hinter dem Korallenriff wohnt der weiße Tintenfisch Oktopus. Vielleicht kann er dir helfen, riet ihm der Seestern. Der Regenbogenfisch fand die Höhle. Finster war es hier. Er konnte kaum etwas sehen. Doch plötzlich leuchteten ihm zwei Augen entgegen. Ich habe dich erwartet, sagte Oktopus mit tiefer Stimme. Die Wellen haben mir deine Geschichte erzählt. Höre meinen Rat. Schenke jedem Fisch eine deiner Glitzerschuppen. Dann bist du zwar nicht mehr der schönste Fisch im Ozean, aber du wirst wieder fröhlich sein. Aber, wollte der Regenbogenfisch noch sagen, doch da war Oktopus schon in einer dunklen Tintenwolke verschwunden. Meine Schuppen verschenken? Meine schönen Glitzerschuppen? Dachte der Regenbogenfisch entsetzt. Niemals, nein. Wie könnte ich ohne sie glücklich sein? Plötzlich spürte er einen leichten Flossenschlag neben sich. Der kleine blaue Fisch war wieder da. Regenbogenfisch, bitte sei nicht böse. Gib mir doch eine deiner kleinen Glitzerschuppen. Der Regenbogenfisch zögerte. Eine ganz, ganz kleine Glitzerschuppe, dachte er. Naja, die werde ich kaum vermissen. Sorgfältig zupfte er die kleinste Glitzerschuppe aus seinem Kleid. Hier, die schenke ich dir. Doch nun lass mich in Ruhe. Vielen, vielen Dank, blubbert der kleine blaue Fisch übermütig. Du bist lieb, Regenbogenfisch. Dem Regenbogenfisch wurde es ganz seltsam zumute. Er sah dem kleinen blauen Fisch mit seinen Glitzerschuppen lange nach, wie er so glücklich kreuz und quer durchs Wasser davonschwamm. Der kleine blaue Fisch flitzte mit seiner Glitzerschuppe durchs Wasser. So dauerte es gar nicht lange, bis der Regenbogenfisch von anderen Fischen umringt war. Alle wollten eine Glitzerschuppe haben. Und siehe da, der Regenbogenfisch verteilte seine Schuppen links und rechts. Und er wurde dabei immer vergnügter. Je mehr es um ihn herum im Wasser glitzerte, desto wohler fühlte er sich unter den Fischen. Schließlich blieb dem Regenbogenfisch nur noch eine einzige Glitzerschuppe. Alle anderen hatte er verschenkt. Und er war glücklich, glücklich wie nie zuvor. Komm, Regenbogenfisch, komm, spiel mit uns, riefen die anderen. Ich komme, sagt der Regenbogenfisch und zog fröhlich mit den Fischen davon.